Kailash, du wolltest mich sprechen. Was ist los? Warte mal, Raghu. Also, Kailash, was ist denn so wichtig, dass du uns alle hier draußen versammelt hast? Sag mal. Ach, Kamla, hab etwas Geduld. Warten wir noch darauf, dass Laka und Komal kommen. Wie ist das möglich? Hat Badus Zauber etwa auf Lucky abgefärbt? Kailash, du willst mich sprechen? Ja, Laka. Sieh dir das an. Ich habe das Ding an dem Tag bestellt, als Rana Salim Singh zu dem Todeskampf herausgefordert hat. Ich dachte eigentlich, dass ich es Rana schenke, wenn er siegreich nach Hause kommt, nachdem er sich für die Demütigung, die Salim Singh ihm angetan hat, gerächt hat. Aber das ist nicht passiert. Laka, sieh es dir einmal an. Und dann zeig allen Anwesenden hier deinen Preis. Ja, Vardaan? Wow, Komal. Du hörst dich heute aber glücklich an. Ist heute etwas Besonderes? Was soll ich sagen, Vardaan? Es ist etwas ganz Besonderes. Lucky ist nicht mehr böse auf mich. Zwischen uns ist alles gut und ich bete zu Gott, dass das auch so bleibt. Fröhlich und friedlich. Oh, das ist wundervoll, Komal. Freut mich, das zu hören. Komal, ich wollte etwas mit dir besprechen. Ich rufe an, um dir zu sagen, dass es Mom sehr traurig macht, dass du nicht an ihrer Seite bist. Sie kann nicht mal mehr ordentlich schlafen. Sie denkt ständig an dich. Ich ertrage es nicht, sie so zu sehen, Komal. Nein, Vardaan. Mach dir keine Sorgen. Ich denke darüber nach und finde eine Lösung. Gut? Gut, Komal. Mom kommt. Wir reden später weiter. Okay. Oh Gott, wo sind denn bloß die Wassermelonen geblieben? Hat sie jemand mitgenommen? Mir schlägt vor Nervosität das Herz bis zum Hals. Wo ist mein Schatz? Wer hat sie genommen? Wer würde so etwas Schreckliches tun? Wer würde meine Wassermelonen stehlen? Shankar zu fragen ergibt keinen Sinn. Er ist selten hier. Aber meine liebe Schwiegermutter ist ständig zu Hause. Ich bin sicher, sie weiß, was mit meinen Wassermelonen passiert ist. Wenn sie jemand in die Hände kriegt, stecke ich in Schwierigkeiten. Oh, lieber Gott, was nun? Jetzt muss ich Jamuna anrufen. Wer ruft mich da an? Mal sehen. Hallo, bitte? Jamuna! Hallo, Jamuna. Hier ist Payal. Ist alles in Ordnung bei dir? Mir geht's gut. Weißt du, Jamuna, ich langweile mich hier ohne dich. Ich vermisse dich wirklich sehr. Payal, du weißt, dass ich es nicht mag, wenn du um den heißen Brei herumredest. Ich kenn dich doch. Du würdest mich niemals ohne Grund anrufen, geschweige denn beten. Sag schon, was ist los? Jamuna, aber was sagst du denn da? Ich vermisse dich ständig. Jamuna, lass mich dir eines sagen. Ich hatte viele Wassermelonen bei mir zu Hause. Hast du sie gesehen? Wassermelonen können ja nicht von allein das Haus verlassen. Hast du eine Ahnung, wo sie sind? Oje, Payal, du bist so ein geiziger Mensch. Du ermittelst, als hättest du Schmuck verloren. Wassermelonen sind nicht so teuer, also geht man zum Markt und kauft sich welche. Weißt du, Jamuna, egal ob Gemüse oder Obst, ich mag es nicht, wenn Lebensmittel, egal welche, schlecht werden. Ich finde, alles sollte vernünftig genutzt werden. Egal, ob es teuer war oder nicht. Habe ich nicht recht? Kannst du mir bitte sagen, wo die Wassermelonen abgeblieben sind? Also, die Wassermelonen lagen auf der Veranda in der Sonne. Also habe ich sie reingebracht. Sieh drin nach, du wirst sie finden. Du hast sie reingebracht? In Ordnung, lass uns später weiterreden.
Das ist so wundervoll. Die Hitze wird langsam unerträglich. Wassermelone ist perfekt bei so einem Wetter. Gott sei Dank. Ich bin mir so dankbar, Shiva. Das ist ein Wahnsinnsmotorrad. Hey Kailash, ist so ein Motorrad nicht ganz schön teuer? Sag schon. 100 oder 200.000? Oh, Kamla, das Motorrad ist nicht 100 oder 200.000 wert. Das Motorrad kostet 2,5 Millionen. Millionen? Weißt du was? Das Motorrad wurde nicht in Indien hergestellt. Ich habe es im Ausland bestellt. Das ist kein gewöhnliches Motorrad. Das Motorrad ist importiert. Ach wirklich? Ich weiß, dass es imponiert ist. Kamla, nicht imponiert, importiert. Red nicht so ein Quatsch, Kailash. Ich weiß Bescheid. Imponiert, importiert ist doch das Gleiche. Du hast natürlich recht, Kamla. Ja. Hey, Komal. Halte bitte eine Puja für das neue Motorrad ab. Ja, Bapai, hol den Gebetsteller. Also ich möchte es mal fahren. Das Motorrad sieht echt toll aus. Ich kenne solche Motorräder nur aus Filmen. Hier, Lucky. Bitte, der Teller. Bapai? Ich stecke in einer komplizierten Zwickmühle. Wem soll ich das Motorrad geben? Laka hat diesen Kampf nicht alleine bestritten. Auch Rana und Komal haben gleichermaßen Anteil daran gehabt. Sie haben große Tapferkeit bewiesen und haben auch ihr Leben riskiert. Alle drei verdienen es, beschenkt zu werden. Rana genauso wie Laka und ebenso Komal. Aber ich kann das Motorrad nicht in 3 Teile teilen. Was soll ich tun? Helft mir doch. Was gibt es denn da nachzudenken? Wer hat den Kampf gewonnen? Laka. Also verdient Laka natürlich diesen Preis. Mein Sohn Rana hat jämmerlich verloren und ist ausgeschieden. Wieso sollte er dafür belohnt werden? Kamla, was sagst du da? Denk mal darüber nach. Wenn Pragyas Leben nicht in Gefahr gewesen wäre, hätte unsere tapfere Rana Salim Singh grün und blau geschlagen und ihn umgebracht. Und zwar gnadenlos. Auf der anderen Seite, wenn Komal Pragya nicht im richtigen Moment gerettet hätte, wäre Pragya vielleicht gestorben. Obwohl Rana wusste, dass Pragyas Ruf und Leben auf dem Spiel standen, blieb er trotzdem im Ring und hat weitergekämpft und nicht aufgegeben. Ich kann seine Tapferkeit
nicht in Worte fassen. Der Wert seiner Tugenden geht weit über Sieg und Niederlage hinaus. Hey Dad, ich stehe gar nicht auf Motorräder. Ich werde es nicht fahren. Ich möchte, dass du das Motorrad Laka gibst. Nein, ich will es auch nicht. Was? Warte mal. Gib mir den Schlüssel. Du willst es nicht? Sicher? Wow. Lecker! Was? Ach, ich guck nur. Ich wünschte, Lucky würde TG mit dem Motorrad überfahren. Ich kann gar nicht in Worte fassen, wie glücklich ich darüber wäre. Machen wir ein Selfie? Laka, ich will auch mal drauf sitzen. Ich will auch mal damit fahren. Hab etwas Geduld. Ich nehme dich dann mal mit. Dad, ich kann es nicht erwarten, loszufahren. Darf ich? Warum brauchst du dafür Raghuvirs Erlaubnis, hä? Laka, na los. Jetzt fahr schon. Aber vorsichtig. Warte mal, Laka, warte. Also, obwohl Rana sich nicht auf das Motorrad setzen will, gibt es da noch eine Sache, die mich stört. Es gehört Komal. Genauso wie es dir gehört. Was meinst du, Dad? Soll Bado das Motorrad fahren? Das sieht schön aus, wunderschön. Zeigen Sie mir die Uhr. Hier, bitteschön. Geben Sie mir das Armband her. Okay. Was macht das zusammen? Die Armbanduhr kostet 15.000 Rupien und die Kette 8.000. Insgesamt also 23.000. Na gut, ich gebe Ihnen für die Uhr und die Kette 12.000 Rupien. Nein, Payal, dann würde ich Verluste machen. Denken Sie nicht an kurzfristigen, sondern an den langfristigen Profit. Ich werde im Lotto gewinnen. Dann werde ich jeden Monat das ein oder andere teure Schmuckstück kaufen. Wenn Sie einen vernünftigen Preis nennen, kaufe ich den Schmuck. Okay, Payal, bitte verübeln Sie es mir nicht. Ein befreundeter Schmuckverkäufer aus Bakria Valley hat mir viel über Sie erzählt. Er hat gesagt, dass Sie Schmuck auf Kredit gekauft, aber erst nach einer Ewigkeit bezahlt haben. Er erzählte mir, Sie haben es nicht sofort bezahlt und er musste ewig auf sein Geld warten. Wirklich? Also, ich will den Schmuck nicht mehr. Wissen Sie was? Ich habe erfahren, dass da ein neuer Schmuckladen neben Ihnen aufgemacht hat. Schicken Sie einfach den Schmuckverkäufer zu mir. Und vergessen Sie nicht, ihm zu sagen, dass ich Schmuck kaufe und ihn bar bezahle. Haben Sie verstanden? Ich wusste, dass Sie das beleidigen würde. Hä? Vergessen Sie's. Es ist nicht wichtig, was ein alter Schmuckverkäufer sagt. Er ist kein guter Mensch, wissen Sie. Er stachelt Leute gegeneinander auf. Geben Sie mir das Geld und ich gebe Ihnen den Schmuck. Dann will ich die Uhr und die Kette. Hier sind 12.000. Was ist mit dem Rest des Geldes? Keine 12.000? Dann geben Sie her. Nein, so ist das nicht. Ich will den Rest des Geldes gar nicht. Sie können die Uhr und die Kette behalten. Auf Wiedersehen. Warum war der Schmuckverkäufer hier? Ist egal. Sieh mal, was ich dir gekauft habe. Leg sie um, komm. Was ist das? Du hast so eine teure Uhr und diese Kette gekauft? Wie konntest du diese teuren Dinge kaufen? Wer hat dir so viel Geld gegeben? Verstehe. Ich habe das extra für dich gekauft. Anstatt mir zu danken, misstraust du mir. Nein. Ich misstraue dir nicht. Warte mal, warte. Ich werde sie tragen. Siehst du? Hier. Ich will nur von dir wissen, woher du so viel Geld hast. Alle nennen mich so oft einen Geizhals. Aber ich habe einiges an Geld gespart. Und ich habe mit meinem Ersparten diese Geschenke gekauft.
Du kümmerst dich um die Konten angesehener Familien. Du solltest dabei eindrucksvoll aussehen. Deswegen habe ich dir die besorgt. Verstehe. Wow. Ich habe noch nicht einmal gewusst, dass ich dir so viel bedeute, Payal. Hm? Shankar, ich werde diesen teuren Schmuck tragen. Ich bin nur nett zu dir. Ich habe dir die Uhr geschenkt. Der Schmuck gehört mir. Ich meine, wie will Bardot in einem Kleid Motorrad fahren? Er hat recht, Raghuveer. Ich weiß nicht, wie man Motorrad fährt. Vielleicht kannst du es mir beibringen, Lucky. Nein, kein Interesse. Ich will es nicht mehr. Raghuveer, ich stimme dir zu, dass Rana und Komal stark daran beteiligt gewesen sind, Pragya zu retten. Aber du solltest verstehen, dass dieses Motorrad imponiert ist. Wie sagt man noch mal? Motorräder sind etwas für Männer. Nur Männer sehen beim Motorradfahren gut aus. Ich kaufe Bardot einfach etwas Neues zum Anziehen. Und als Sahnehäubchen bekommt sie auch noch neuen Schmuck. Nein, sicher nicht. Kamla, ich stimme dir keineswegs zu. Komal ist eine Frau. Deswegen ist ihr Beitrag doch nicht weniger wert als der von Männern. Kamla, ich will dieses Motorrad nicht. Es reicht mir, dass ihr alle die Wichtigkeit meines Beitrages wahrgenommen und verstanden habt. Aber wir brauchen noch eine Lösung. Wie belohnen wir Komal für ihren Beitrag? Dad, bitte entscheide dich schnell. Ich kann es nicht erwarten. Kailash, ich glaube, ich habe eine Idee. Ja? Also, Lucky wird das Motorrad fahren. Komal kann zumindest einmal mitfahren. Was meinst du? Hä? Ja, Raghuveer. Yeah! Dad, dann sollte Rana auch hinter mir sitzen. Er hat auch gekämpft. Nein, Lucky, ich will gar nicht auf ein Motorrad fahren. Fahr du mal, viel Spaß. Mach eine Spritztour. Komm, setz dich auf mein Motorrad. Jitesh, mach ein Foto von ihnen und schicke es mir aufs Handy. Ich schicke es Malati, das wird sie freuen. Ja, Raghuveer. Nicht verwackeln, ja? Bitte lächeln. Ha. Hör mal, Jitesh, mach auch von meinem Handy ein Foto. Ich will es Vardhan schicken. Ja, klar. Warum nicht? Hey, Lucky, bitte lächeln. Laka, warte bitte. Setz den auf. Gib mir die. Komm, Gepär, ich nehme die. Das ist gesetzliche Vorschrift. Hoch lebe Shiva! Vardhan, du hast eine Nachricht. Mom, ich dusche gerade. Sieh bitte nach, von wem sie ist. Okay. Rana, wir gehen jetzt. Bis dann. Hör mal. Ja? Laka und Bardot machen eine kleine Spritztour. Ich denke daran, Malati abzuholen. Sie ist schon so lange weg. Ich weiß, dass sie alleine zurückkommen kann. Aber weißt du, ich möchte sie gerne glücklich machen. Mit einer Überraschung. Okay, dann geh. Raghuveer,
Ach, ich wünschte, Pinky wäre jetzt auch hier bei uns. Wisst ihr, ich meine nur, Laka hat so einen großen, teuren Preis bekommen, oder nicht? Sie sollte diesen Moment auch feiern dürfen. Kamla hat recht. Ich schicke einen Wagen zu Pinky, damit sie zurückkommen kann. Sie ist morgen wieder da. Kommt Pinky denn morgen wieder? Ach, wie goldig. Kaum hört er, dass Pinky nach Hause kommt, fängt er an zu strahlen. Ich geh mal. Kamla, ich habe großen Hunger. Bitte mach mir schnell mein Frühstück. Ich hätte gern Paratas mit Butter. Und auch etwas Quark. Mom, ich habe auch großen Hunger. Na, dann gehen wir. Ich bin schließlich da, um euch Frühstück zu machen. Also los, gehen wir. Bapai, ich habe auch sehr großen Hunger. Du machst so leckere Paratas. Ich hätte wirklich gerne welche. Und machst du mir auch ein extra Parata? Ich hätte gerne noch eins mit Butter. Dein Frühstück ist in der Küche. Lass es dir gut schmecken, Teji. Ich habe heute viel zu tun. Bapai. Was ist los mit ihr? Toll. Ich bin so hungrig. Ja. Hier, bitte. Danke. Bapai? Wo ist denn Teji? Geh und frag ihn, ob er zum Frühstück kommt. Pragya, das Frühstück für ihn steht in der Küche. Was meinst du denn damit? Was soll das denn? Ich habe gesagt, dass du ihn holen sollst. Warum rufst du ihn nicht? Ich serviere allen das Frühstück. Es ist ja immerhin schon spät. Hör mal, Bapai. Wage es ja nicht in diesem Ton zu reden. Benimm dich gefälligst. Los, geh und bring Teji sein Frühstück. Und das da? Das gibst du Pragya. Danke, das reicht. Ja, bitte iss. Iss ruhig mehr. Wäre ich an deiner Stelle, hätte ich meinen ganzen Appetit verloren. Das gibt's doch nicht. Wie kannst du nur so friedlich essen, sag mal? Und das, obwohl dein Vater so einen großen Fehler gemacht hat. Bitte erklär es mir. Warum musstest du Laka denn unbedingt so ein teures Motorrad schenken? Du weißt sehr wohl, dass unser Sohn in den Ring gestiegen ist, um zu kämpfen und zu gewinnen. Aber er hat verloren. Wir hätten dieses importierte Motorrad zurückgeben können. Aber nein! Der Herr ist ja so großzügig. Und nun wird Laka jeden Tag auf diesem teuren Motorrad fahren und mir immer vor Augen führen, dass er den Kampf gewonnen hat und die Nummer 1 ist. Laka war schon immer die Nummer 1 und Rana immer nur Nummer 2. Aber danach kräht kein Hahn. Und du hast dieses teure Ding einfach Laka gegeben. Ich weiß gar nicht, was ich noch sagen soll. Mir fehlen die Worte. Ich bin mir sicher, dass sich diese Neuigkeit wie ein Lauffeuer verbreiten wird. Alle Frauen in diesem Dorf werden mich die ganze Zeit damit aufziehen. Verstehst du? Du bist ein Nichtsnutz, Rana, aber iss nur weiter. Stopf dir noch ein paar Paratas rein. Soll ich dich bedienen? Warum isst du nicht auch noch meine Paratas? Iss alle Paratas. Lass es dir schmecken. Stopf dich mit Essen voll. Du Idiot. Habe ich meinen Sohn etwa so erzogen? Das hätte ich nicht von dir erwartet. Was soll ich dir noch bringen? Hättest du gern etwas Obst, Saft, Milch, Ghee oder andere Delikatessen? Kamla, das war nicht richtig.
Nie mache ich was richtig. Nur ihr beide macht immer alles richtig. ऐसा क्यों होता है तेरे जाने के बाद लगता है हाथों में रह गए तेरे हाथ तू शामिल है मेरे हंसने में रोने में है क्या कोई कमी Was ist? Guck nach vorn. मैनू इश्क तेरा ले डूबा हाँ इश्क तेरा ले डूबा मैनू इश्क तेरा ले डूबा हाँ इश्क तेरा ले Sitz ordentlich und halt mich nicht so fest. Sag, wieso ist das denn meine Schuld? Du hast doch auf einmal gebremst. Kann es sein, dass du das absichtlich getan hast? Steig ruhig weiter auf die Bremse, mir egal. Ich mach das nicht gerne. Wenn ich könnte, würde ich richtig schnell fahren. Wenn du runterfällst, müssen wir zurück nach Hause. Man sollte sein Leben voll auskosten. Hey, Bapai! Lass das sein. Ich bringe dir dein Frühstück. Endlich bist du hier, um mein Frühstück zu machen. Wo hast du gesteckt? Nur 2 Stück? Ich meinte, ich will ein zusätzliches Paratha. Bapai, ich sterbe vor Hunger. Also, bring mir Butter und Quark für die Parathas. Und ich liebe diesen Tee, den du machst, mit Kardamom drin. Den mag ich gern. Also bitte, bitte mach mir einen. Ja, okay. Lass mich los, sonst breche ich dir die Knochen, du. Was ist los? Warum machst du so ein mieses Gesicht? Was kümmert es dich? Lass mich dir ganz klar sagen, dass ich nicht mit dir reden will. Kümmere dich um deinen Kram. Misch dich nicht bei mir ein. Selbst die Bediensteten in dieser Familie machen so ein Theater. Was stimmt denn nicht mit denen? Gestern hatte ich einen Streit mit Vadan und jetzt mit ihr. Sie ist nur ein Dienstmädchen. Mir egal. Ich will nicht mit ihr streiten. Oh, wow. Sieh dir Lakas Motorrad an. Ich habe solche Motorräder bisher nur in Hollywood-Filmen gesehen. Scheint, als hätte Raghuveer ihm ein importiertes Motorrad gekauft. Ja? Immerhin sind das richtig reiche Leute. Sieh dir das an. Das haben sie von unserem Geld gekauft. Was sagst du da? Was meinst du? Lucky, das ist der Süßwarenladen. Okay, ich halte davor an. Oh, bitte halt hier an. Er hat das Motorrad von dem Geld gekauft, das er mit dem Jahrmarkt verdient hat. Ich verstehe nicht, warum Sie so einen Unsinn reden. Das ist doch nicht zu fassen. Hä? Ach kommen Sie, Sir. Das ist kein Unsinn. Wissen Sie nicht, dass unter dem Vorwand des Jahrmarkts bestochen wurde? Hey, Lucky, hör mal. Du hast dieses Motorrad doch auf illegale Weise gewonnen. Die rote Lackierung sieht einfach super aus, Lucky. Du hast es mit unserem
mit unserem schwer verdienten Geld gekauft. Das Motorrad ist das Ergebnis unserer Arbeit. Raguvir hat uns ausgenommen, das weißt du. Lucky! Hey! Hört doch auf! Lucky! Oh mein Gott! Was ist los? Was haben Sie gesagt? Was fällt Ihnen ein, so einen Unsinn zu reden? Lass ihn los, Lucky. Bitte streite dich nicht. Komm. Lucky, ich weiß, dass du der Iron Man von Haryana bist. Aber lass deine Wut nicht an Leuten wie uns aus. Sagen Sie ihm, dass er nicht so weit gehen soll. Er redet Unsinn. Hör mal, er redet keinen Unsinn. Im Gegenteil, er sagt die Wahrheit. Jeder einzelne Bewohner von Cirsa weiß doch, dass dein Vater den Jahrmarkt nur organisiert hat, um gutes Geld zu machen. Dieses Motorrad wurde mit unserem Geld gekauft, nicht mit deinem. Passen Sie auf, was Sie sagen. Lass ihn los, Lucky. Wie können Sie es nur wagen, Raguvir zu beschuldigen? Reg dich doch nicht auf. Du warst gleichermaßen in diesen Betrug verwickelt. Deswegen genießt du auch die Fahrt auf diesem Motorrad. Also sei ruhig, ich will nichts hören. Hey, Sir, warum sagen Sie denn nichts dazu? Er beschuldigt Raguvir fälschlicherweise. Warum soll der Dorfvorsteher etwas sagen? Er versteht genau unseren Schmerz. Er kennt die Wahrheit. Er weiß, was wir durchmachen und warum wir unsere Stimmen erheben. Wir haben bisher nichts gesagt. Und dafür gibt es einen Grund. Jetzt hören Sie mal. Raguvir hat viel für dieses Dorf getan. Er hat den Leuten dabei geholfen, eine Arbeit zu finden. Er hat den Leuten sogar geholfen, dass ihre Töchter verheiratet werden. Er hat während der Dürre außerdem Getreide an alle verteilt. Er hat denjenigen beigestanden, die ihn gebraucht haben. Meinen Sie, er würde einen Jahrmarkt organisieren, um Geld zu machen? Was reden Sie denn da? Raguvir ist doch kein gieriger Mensch. Du willst also sagen, dass er großartig ist? Aber wir sind diejenigen, die gelitten haben. Und niemand kann unseren Schmerz nachvollziehen. Das ganze Dorf weiß doch, dass er uns geholfen hat und in der Not unsere Bedürfnisse gestillt hat. Aber all das Ganze hatte einen Zweck. Ja, jetzt kennen wir seine Absichten. Und warum er uns geholfen hat. Hey, hören Sie mal zu. Wenn Sie noch ein einziges Wort gegen meinen Dad richten, schlag ich Ihnen die Zähne aus. Verstanden? Lass ihn, Lucky. Lassen Sie! Beruhigen Sie sich! Seht doch, wie er darauf reagiert. War doch klar. Du kannst nur vor armen Leuten wie uns den starken Mann markieren. Haben Sie irgendwelche Beweise, um Ihre Anschuldigungen zu stützen? Du willst Beweise? Armen Leuten wie uns glaubt doch eh niemand. Wenn ihr Beweise wollt, dann sorgt dafür, dass Raguvir bereit ist, vor Gericht zu gehen. Wir werden ihn zwingen, die Wahrheit zu sagen. Dann wird alles klargestellt. Aber Mr. Alawat ist nicht im Dorf. Er ist wirklich schlau. Als er erfahren hat, dass wir ihn wegen dieser Angelegenheit stellen wollen, ist er einfach abgehauen. Ist das nicht Beweis genug? Nein, so ist das wirklich nicht. Ich habe ihn heute getroffen. Er will heute Mrs. Alawat zurückholen. Er kommt heute Abend wieder. Also, dann beschließen wir das doch. Gehen wir heute Abend zu den Alawats. Bringen wir ihn dazu, die Wahrheit zu sagen. Lucky, wir haben das Recht darauf, die Wahrheit zu erfahren. Wir wollen wissen, warum er dir so ein teures Motorrad gekauft hat. Wir werden das auf jeden Fall herausfinden.
Gehen wir! Hören Sie. Hören Sie mir zu, bevor Sie gehen. Ich werde nicht ruhen, bis ich die Unschuld meines Vaters endgültig bewiesen habe. Sie können tun, was Sie wollen. Gehen Sie. Kommen Sie. Gehen wir. Los. Gehen wir. Na los. Bevor Raghuveer davon erfährt, müssen wir herausfinden, warum die Leute denken, dass er dafür verantwortlich sein soll. Du hast recht, Bado. Komm, fahren wir schnell nach Hause. Bei Bados Schwiegerfamilie wird es heute ein Theater geben. Das wird für Wirbel sorgen. Das muss ich Payal erzählen. Wenn ich herausfinde, wer dahinter steckt, den mache ich fertig. Sei bitte nicht wütend. Trink etwas. Du musst dich erst mal beruhigen. Bitte. Hör mir zu. Wir sollten die Sache in Ruhe angehen. Wir müssen uns das gut überlegen. Sonst entwischt uns der Täter noch vor unserer Nase. Du hast recht, Bado. Wir müssen zur Besinnung kommen und einfach Geduld haben. Wir müssen uns was ausdenken. Sonst wird es nur noch schlimmer. Wir haben nicht viel Zeit. Wir müssen eine Lösung finden, bevor Dad zurückkommt. Du hast absolut recht, Lucky. Eine Sache verstehe ich nicht. Wer in unserer Familie könnte so etwas tun? Niemand von uns ist geldgierig. Wer könnte denn so tief sinken? Wer war bei der Organisation des Jahrmarkts beteiligt? Du, ich und Payal. Payal. Aber wir haben den Jahrmarkt im Wasserpark organisiert. Aber wer hat den Rest des Jahrmarkts organisiert? Shankar und Payal. Lucky, warte doch. Ich glaube nicht, dass Shankar und Payal so tief sinken würden. Warum? Weil du mit ihnen verwandt bist? Nein, Lucky. Einfach, weil ich ihnen vertraue. Außerdem respektieren sie Raghuveer sehr. Er hat wirklich unglaublich viel für sie getan. Er hat Shankar einen Job gegeben und Latu in der Schule eingeschrieben. Warum sollten sie sowas tun? Hör mir zu, Bado. Niemand ist mir wichtiger als mein Dad. Ich gehe zu ihnen, um nach Beweisen zu suchen. Du kannst von mir aus mitkommen, aber ich mache das auch alleine. Warte, Lucky. Ich werde mit dir kommen. Payal! Payal! Hör mal! Was ist los, Mom? Warum bist du so außer Atem? Was ist nun schon wieder? Setz dich und komm erst mal zu Atem. Dann kannst du deinen Klatsch mit mir teilen. Sag mir, was im Dorf los ist und ob jemand vielleicht in Schwierigkeiten steckt. Laka! Bado! Raghuveer! Bado hat wohl wieder was angestellt. Ich schaffe es nicht, zu ihr zu gehen. Sag mir, was ist denn passiert? Payal, das ist diesmal wirklich nicht nur ein kleiner Skandal. Och, dieser Skandal ist anders als alle anderen. Wenn du davon erfährst, wirst du genauso sprachlos sein, wie ich es war. Glaub mir. Mom, was ist denn? Warum machst du mir so eine Angst? Sag schnell, was ist los? Weißt du, heute gab es ein großes Theater auf dem Markt. Laka... Jeder einzelne Bewohner von Sirsa weiß doch, dass dein Vater den Jahrmarkt nur organisiert hat, um gutes Geld zu machen. Dieses Motorrad wurde mit unserem Geld gekauft, nicht mit deinem. Wie können Sie es nur wagen, Raghuveer zu beschuldigen? Reg dich doch nicht auf. Du warst gleichermaßen in diesen Betrug verwickelt. Deswegen genießt du auch die Fahrt auf diesem Motorrad. Also sei ruhig, ich will nichts hören. Das ganze Dorf weiß doch, dass er uns geholfen hat. Aber all das Ganze hatte einen Zweck. Payal! Payal! Was ist passiert? Sag mir, was ist passiert? Nichts. Ich dachte nur,
Wer könnte so etwas tun? Ja, genau dasselbe frage ich mich auch. Wer könnte denn so etwas nur tun? Weißt du, Payal, wenn Laka und Bardot bis heute Abend nicht die Person finden, die das Schmiergeld angenommen hat, werden alle Dorfbewohner gemeinsam zum Haus der Alavats gehen. Dann werden sie Raghuveer persönlich wegen der Sache an den Pranger stellen und ihn befragen. Das macht mir wirklich Angst, Payal.